Rolling, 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 rolling. Hallo? Hey Bro, ich habe gerade auf Instagram gesehen, du hast gerade meinen Song Rollin' angehört. Geh doch mal auf die Straße und frag die Leute in der Schweiz, was sie eigentlich darüber denken, über den Song. Okay, Daniel, das kann ich gerne machen. Aber wie soll ich das machen? Ich bin doch alleine hier. Ja, kann ich mir vorstellen, aber ich habe dir jemanden vorbeigeschickt, mit dem schaffst du es sicher richtig gut. Komm, Silvan, wir gehen auf die Straße Street Reaction machen. Hä? Okay, los geht's. Endlich bin ich in der Schweiz. Seppli, was machst denn du hier? Ja. Paris, ZPMC. Ja, wir rollen, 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 rollen durch die Schweiz. Zeig dem Deutschen, was hier geht, Brudi, nimm dir Roll it. Schweizer Schlitten, geile Schlitten, auf der Hütten, eine Schütten, Mahagoni, mit der Luca Toni, schnellster Homie. Ich verstehe nichts, von was er am Sagen ist. Also ja, natürlich, so halt typisch Rap, wo auch der Beat hart abgeht, aber die Lyrics sind natürlich, glaube ich, ein bisschen ironisch. Ja? Hast du gesehen, guck, guck, so, was er hat. Nein. Hat sie irgendwie seine Stimme höher gemacht? Nein, das ist seine normale Stimme. Nein, nie. Also noch singt er, ja. Doch. Wie ist das normale Stimme? Da musst du ja wirklich Mühe geben, um so eine Stimme zu erreichen. Ne? Nein. Horror. Gar nicht. Das würde ich auch mal gerne machen. Ja, gell? Ja, ich weiß grad. Oh. Ja, da muss ich schon sagen, Seppli, oder? Okay. Weißt du, als Schweizer Eidgenosse, oder? Okay. So macht man das. Wo ist das gefilmt worden? In der Schweiz? Das ist in der Schweiz gefunden, an verschiedenen Orten der Schweiz. Ja, und das Auto ist das so. Das ist Kann von man Daniel noch kaufen? Paris. Das Auto? Ja. Ich glaube eher weniger. Aber Kann ich es klauen? müsstest du auf Deutschland oder auf München? Ah, Hier das steht's. war, nein, du. Deutschland. Ist mir zu weit. Bleib lieber daheim. In der schönen Schweiz. Wie heisst der Berg schon wieder? Matterhorn, oder? Genau. Oh. Aber doch mal deine, die ist gut. Gleich nicht mal, die sind nicht am Alkohol trinken. Hä? Das ist ja Rivella. Du, Rivella Milch darf ich nicht. Ganz gefährlich, du. Ja, weißt du, die arme Kuh, die jeden Tag rausspritzen müssen oder das Milch. Das ist gut. Ja, das ist nicht Ja. schlecht. Ja, kann nicht viel damit anfangen. Das ist cool. Das ist gut. Das Männchen, der Zwergli da. Das ist so wie ein Gartenzwerg, oder? Ja. Vielleicht so nicht mein Stil, aber ich muss sagen, der Beat geht ab. Ist vielleicht einer, der hart mal einfach zuschlägt. Die Lyrics habe ich jetzt nicht können anhören, weil es ist, ich weiß auch nicht, ist nicht so verständlich von mir aus gesehen. Seppli versteht man noch gut, also mittelmäßig gut, nicht sehr gut. Der Paris, ganz am Anfang vergessen, nichts verstanden, wird auch nicht verstehen, auch wenn Lyrics irgendwie auf dem Text sind, irgendwie, mit so Schweizer Ausdrücken bin ich nicht sehr bekannt. Aber ja, ist nicht schlecht, wenn man einfach mal mit den Kollegen eine Party machen ist und man einfach mal ein bisschen keine Musik ablässt, sind wir so gute Musikstil, die man kann. Es ist noch amüsant. Gut, ja. Also, der Beat ist auch nicht schlecht. Es ist amüsant, ja. Entspricht Es auch der unterhaltet, ja. Es unterhaltet. Sehr gut, sehr gut. Also wirklich professionell. Aber ich weiß auch nicht, ob das etwas typisch Schweizerisches ist. Ja, also, finde ich es. Ja, stabil. Also, das denkt die Schweizer Bevölkerung über den neuen Song vom Seppli und dem Daniel Paris, die natürlich beide unten in der Videobeschreibung verlinkt sind. Geht unbedingt vorbei. Sein Hit Ueli Vuitton kennen die meisten, hat jetzt schon fast 1 Million Views. Geht den abchecken. Bringen wir die 1 Million Views voll, geht auch abchecken. Und auch danke an Joshua, der das Ganze gefilmt hat, findet ihr auch nochmal in der Beschreibung. Und die, was sich jetzt interessiert, was der Seppli privat so macht, Klickt einfach mal da ins Bild rein, da haben wir ein Interview mit dem Seppli zusammen vom Joshua Spiel.